Es gibt immer wieder Fahrzeuge, die so begeistern, so anders sind wie alles andere, die eine bestimmte Nische einfach ausnutzen, die belegt werden muss. Unter anderem kurze Länge, also relativ kurze Länge, keine 10 Meter, 9 Meter, 8 Meter, sondern ja um die, hier kann man gucken, 8 Meter glaube ich. Ne, 7,33 Meter. Also ich bin deutlich unter 8 Meter, 7,33 Meter. Habe eine Höhe von 3,27 Meter, eine Breite von 2,33 Meter. Also die Breite ist die Standardbreite von allen Teilintegrierten. Und hier haben wir was ganz Besonderes. Wir haben nämlich nur ein Hauptbett und das eine Hauptbett, das befindet sich hier oben. Ja, Alkoven kann man gar nicht sagen. Es ist im Grunde genommen schon der Alkoven über dem Fahrerhaus, aber das, was die meisten ja als Alkoven kennen, ist ja, dass der Alkoven dann hinter dem Fahrerhaus einfach aufhört, wie man das hier vorne sieht. Hier ist ein A67 zum Beispiel, der da ist, der hat das so, da hast du vorne den Alkoven und der endet dann quasi bevor die Küche kommt und das empfinden viele als nicht so schön und der Detlefs, der hat ein ganz anderes Konzept. Er hat nämlich eine Hecksitzgruppe, das ist für viele absolut wünschenswert, weil das den Raum unglaublich erweitert. Es hat einen Doppelboden mit drin, komplett beheizter Doppelboden, was sensationell ist. Hat eine alte Warmwasserheizung mit eingebaut, wie bei den großen Linern. Und er hat mehrere Räume. Das heißt, du hast insgesamt 3 Räume, die du einzeln benutzen kannst. Du hast ein abgeschlossenes großes Raumbad, du hast dein Schlafzimmer getrennt und du hast diese riesengroße Hecksitzgruppe, die wir uns gleich mal angucken können. Das Fahrzeug ist wirklich extrem kompakt. So. Doppelboden heißt, dass unter dem kompletten Fahrzeug nochmal ein Boden läuft. Und das geht hier natürlich von der Höhe her ganz gut, weil der Doppelboden natürlich auch Platz frisst. Und da braucht man ja auch, ich sag mal, entsprechend Höhe. Und bei der Höhe von, ich sag mal, gut über 3 Meter, da habe ich dann die Möglichkeit, das alles unterzubringen. Trotzdem habe ich auch eine große Heckgarage. Das heißt also, ich habe ein sehr kompaktes Fahrzeug. Das sieht man also hier auch schon, das sehr hoch ist, aber sehr kurz und außergewöhnlich eigentlich ist von dem Format her. Das heißt, du hast fast, sage ich mal, ja, es ist schon sensationell kurz, wenn du jetzt hier drauf guckst. Also von der Seite, das ist der ganze Alpa, der ja, 7,23 Meter. Hast einen Doppelboden drin, hast eine Hecksitzgruppe mit drin, hast eine riesen Küche, die ist unvorstellbar. Hier sieht man auch sehr schön, bei der Hecksitzgruppe ist immer das Fenster dann hinten noch da. Du hast eine Panoramasicht komplett über allem. Da du ja fast ein Dreiviertel Meter höher bist, kannst du natürlich ordentlich drüber gucken. Und das ist schon hinten fast so Liner-Feeling. Also es ist jetzt natürlich keine 3,70 Meter hoch oder so, aber ich sag mal, es macht schon richtig was her. Und es ist noch einigermaßen bezahlbar. Beim Liner fängt es ja so an bei 200. Jetzt mal, wenn ich jetzt so einen Loft nehme oder noch einen etwas kleineren und der hat dann keine Hecksitzgruppe mit drin. Hier habe ich Stauraum. Hier sieht man auch die Verarbeitung. Das ist eine ganz andere Liga. Du hast also hier so einen richtig massiven Industrieboden mit drin. Unglaublich starke Staufächer, die also sehr viel Raum bieten. Du hast eine Warmwasserheizung hier mit eingebaut, richtig Platz für mehrere Fahrräder und eine Stauraumbeleuchtung durchgehend. Fahrzeug liegt aber, wir haben ja eben den Sunlight gesehen, den Alkoven schon ungefähr ja, bei fast dem doppelten Preis, hat aber ganz viele Extras, die der andere natürlich nicht hat. Also ein richtiges Fahrzeug, in dem man auch leben kann. Also auch komplett. Denn die Räume sind abgeschlossen. Ich habe ganz großes Raumgefühl. Ich kann hier durchladen, komplett von vorne nach hinten. Also nicht nur hinten in der Heckgarage. Der Stromanschluss hier ist zum Beispiel ein schönes Detail. Der geht hier durch den Doppelboden durch. Hier überall sind die Heizkörper von der Alte mit drin. Richtige Haushaltsverrohrung haben wir hier mit drin. Und hier ist der Wassertank. Einer der Wassertanks, die da sind. Das ist hier so ein typischer Aufbau von dem Doppelboden, der mit dabei ist. Im Moment ist es ja wirklich sehr kalt. Wir schließen mal gerade hier. Und toller satter Klang. Aufbautür sehr breit.
ist es nicht. Das ist aber letztendlich dem Platz geschuldet. Das ist so das Format von der Aufbautür, eine Standardaufbautür mit Fenster und so Silberapplikationen mit drin. Das sieht doch ganz schick aus. Und dann haben wir 1, 2, 3, 4 Stufen. Linke Seite nochmal ein kleines Fach mit drin. Da kann man direkt mal Schuhe, Hausschuhe und so weiter reinlegen. Und die wichtigsten Funktionen wie Lichtsteuerung direkt am Eingang, Garderobe, die ist hier eingefasst in einer Art Kassette mit drin. Das heißt, hier geht es also ein bisschen tiefer rein, sodass also die Kleider, die ich hier an dem D aufhängen kann, wie Detlefs, dass die auch nicht hier aufbauen irgendwie, dass man gut durchkommt. Ich habe also einen sehr, sehr stabilen Handgriff hier an der Seite und einen großen Spiegel direkt am Eingang, der mich komplett zeigt. Ja, wenn man reingeht, sieht man direkt, in der Mitte ist die Küche, die aber ganz anders aussieht als alle anderen Wohnmobilküchen, nämlich wie so eine große Einbauküche mit hellem Holz, heller Fußboden mit drin. Der Badbereich ist abgetrennt. Da kann man also entweder ein Raumbad draus machen oder man hat jetzt die Möglichkeit, einzeln auf Toilette, einzeln auf die Dusche zu gehen. Das ist ganz praktisch. Oder ich kann, wenn ich jetzt Gäste habe, hier ist nämlich der Schlafzimmerbereich, der ist oben da, den werden wir auch gleich mal zuziehen. Das heißt, zuerst wollte ich euch mal das Fahrerhaus zeigen. Das sieht man hier. Da kann man natürlich auch rein, kann hier auch was machen. Den vorderen Sitz kann man drehen, das ist ganz praktisch. Und den anderen Sitz auch. Das hat nämlich einen netten Vorteil, dass ich hier diesen Raum nochmal als Besprechungszimmer oder ich kann hier ein paar Arbeiten machen. Ich habe also die Möglichkeit, hier nochmal richtig drin zu arbeiten in dem Raum. Und wenn ich meine Ruhe haben möchte, dann mache ich entweder hier zu, mit einer richtig massiven Tür. Links ist der Duschbereich. Nach dem Aufstehen habe ich dann direkt meine Dusche hier da, wie das in Luxushotels ist. Du schläfst praktisch in der Dusche und kannst aber auch zumachen und da hast du deine Toilette. Und das Ganze hat so viel Platz, dass man also hier, ich zeige euch mal gerade den Weg, den man hier hat. Also du kannst hier drin tanzen, um insgesamt 4 Badschränke, Unterschrank mit drin und das ist jetzt nur das Badezimmer mit der Toilette. Das Ganze natürlich mit einer Warmwasserheizung von Alde versehen, also mit einer ganz wohligen Wärme, die auch nicht zieht. Großer Spiegel und du siehst dich auch von der Seite, kannst hier alles öffnen. Ich kann mal aufmachen, dass wir mal reinschauen können. Also richtige Badezimmerschränke wie in der Liner-Welt. Und ja, wir können auch 2 Personen bequem über einen längeren Zeitraum dann auch richtig drin leben. So, Stauräume schauen wir uns alle einzeln an. Alpa ist erklärungsbedürftig, ist ganz anders wie alle anderen. Die Frage ist auch, wie kommt man denn hier hoch? Bin ich am Ziel angekommen? Vielleicht mal zuerst hier noch ein Kleiderschrank, bevor wir da gleich vielleicht nicht mehr rankommen. Hier ist ein Alcotresor drin mit Badschloss und der 230 Volt Kasten. Ein kleines Staufach oder es könnte auch eine Serviceklappe sein, je nachdem was drunter ist, könnte zum Beispiel ein Wassertank sein. Ja, ich kriege sie gerade nicht auf. Vielleicht soll das auch so sein. Und hier nochmal ein Kleiderschrank für Jacken oder irgendwas anderes. Ein breites Fach für Schlüssel und so. Kann man auch nicht genug haben. Und das hier, das ist die Treppe. Wenn ich nämlich will, das ist das Besondere hier bei dem Konzept, kann ich das Ganze so wirken lassen, als wäre es gar kein Wohnmobil, indem ich nämlich hier dieses ganze Fahrerhausbereich, diesen ganzen Fahrerhausbereich einfach zumache. Und jetzt habe ich den abgetrennt, habe hier meine Aufstiegsleiter, die ich also problemlos dann aktivieren kann. Jetzt muss ich gerade mal schauen, wie die rausgeht. 1, 2, 3. Einfach ziehen. Sehr Vorsicht angesagt. Den Schrank hier auf der Seite, ja. Den kriege ich noch ein bisschen auf jetzt. Das war das, was ich eben meinte. Und jetzt habe ich einen sehr, sehr bequemen Aufstieg nach oben. So, hier ist normalerweise noch eine Blende drauf. Die wird noch montiert, damit hier ganz dicht ist. Dann kann man dann gar nicht mehr reinschauen. Und jetzt habe ich den Aufstieg nach oben. Da muss man sich natürlich überlegen, will ich das? Will ich hier mal aufsteigen? Aber wenn ich das will, dann habe ich hier mein Bett in einem Bereich, der normalerweise auch verloren ist.
Das heißt, du hast ein riesiges Einzelbett mit einer Länge von 2 Metern, eine richtige Wiese hier mit drin im Alper, mit der du ganz bequem schlafen kannst. Oben Ablagen, Lampen mit eingebaut, sehr reduziert. Insgesamt 3 Fenster zum Durchlüften plus natürlich die große Dusche. Das ist die direkt im Eingangsbereich mit drin ist, sodass also man anziehen, duschen, Kleiderschrank, alles in einem, ein eigener Raum komplett. Also das ist wirklich schon toll. So, also, System habt ihr verstanden? Hier haben wir die Tür. Das ist aber nicht irgendeine Tür, sondern eine richtige, massive Tür. Also wie zu Hause ist die hier. Und die kann ich jetzt öffnen. Und jetzt habe ich den Bereich komplett geöffnet. Und hier sieht man auch, da sind Lampen drin, da war eben ein kleines Kabel mit drin. Das sieht auch schick aus, so eine Ambiente-Beleuchtung mit drin. Hier vorne habe ich noch die Möglichkeit, einen Bademantel aufzuhängen. Und dann gehe ich von dem Bereich hier, wenn ich es komplett offen haben möchte, in meine Hex-Sitzgruppe rein, in meinen Küchenbereich mit rein. Hier hast du die Möglichkeit dann auch nochmal natürlich drauf zu schlafen. Die, ich sag mal, Auflagen hier sind so lang, dass man fast komplett drauf schlafen kann. Das funktioniert. Aber primär ist hinten das Bett natürlich zum Schlafen da. So. Ist ein anderes Feeling. Das heißt, du bist wie zu Hause. Hier hast du deinen Fernseher. Den Fernseher kannst du ganz einfach aktivieren, den runterziehst und kannst den dann über dieses Rollo, das macht den hier oben zu, auf eine Höhe begeben, sodass du also hier, wenn du hier sitzt, ganz normal wie zu Hause deine Rundsitzgruppe hast. Hier kannst du rausgucken, riesengroß. Hier hast du noch einen Schrank. Kannst du die Bilder aufhängen oder was auch immer man da reinmacht. Und eine große Klappe für sogar 2 Stück mit unglaublich viel Stauraum. Hier kann man zum Beispiel dann auch die Bettauflagen drauf machen, wenn hier ein Bett gebaut werden würde. Zum Nickerchen machen langt das allemal. Das gleiche nochmal hier auf der linken Seite, gleicher Stauraum. Hier oben nochmal Klappen. Natürlich in Vollkorpus mit richtigen Scharnieren drin. Und alles ist komplett an der Seite dann auch mit Klappen ausgebaut, die riesengroß sind, wo ich sehr viel unterbringen kann. Küche gucken wir uns gleich an. So, ich setze mich jetzt mal hier in die Ecke rein. Das wäre so mein Lieblingsplatz mit dem Überblick über alles. Ist auch ein tolles Einpersonenfahrzeug. Du hast vorne hast du dann dein großes Bett. Du siehst vom Fahrerhaus gar nichts. Also nicht wie beim Vollintegrierten, wo du noch ein Lenkrad ziehst oder irgendwelche umgebauten Sitze, sondern es fühlt sich an wie eine Wohnung, wie ein großes Apartment. Und das für etwas über 100.000 Euro bekommst du einen 32 Zoll Fernseher mit drin wie zu Hause. Du kannst hier die Beine drauflegen. Ich mache das jetzt mal nicht, aber du kannst hier wirklich die Beine drauflegen. Ich sitze jetzt als großer Mann und habe irre viel Platz. Und dadurch, dass du jetzt hier in der Ecke bist, hast du so diese Gemütlichkeit von einer Rundsitzgruppe. Das ist, glaube ich, durch nichts zu ersetzen. Den Tisch kann man vergrößern, das sieht man hier sehr schön. Du hast ja 2 Tischauflagen in der Mitte und das wird nochmal verbreitert um hier diesen Bereich. Das kann ich einfach ausziehen. Brauche aber 2 Hände dafür. Und dann hast du diese offene Küche mit Dunstabzug, mit einer Ablage hier vorne drauf, wo du auch Getränke abstellen kannst. Und die zweite Person kann sich ja dann so einen kleinen Puff nehmen, also so ein, ich sag mal, eine Beinauflage und kann das gleiche dann hier auf der Seite machen. Oder sie kann sich natürlich auch in die Ecke setzen und die Beine lang machen. Aber wenn dann Fernsehen geguckt wird, dann macht es ja Sinn, dass die Personen dann auch beide auf die Seite rangehen. So sieht das Ganze aus. Wir haben ein sehr, sehr kompaktes Fahrzeug nochmal, also etwas über 7 Meter, mit allen nur erdenklichen Extras. Hier unten sind überall Heizkörper. Das sieht man. Also der ganze Fußboden ist durchzogen mit Heizkörpern. Gucken, ob ich die jetzt aufkriege. Geht. Hier habe ich nochmal Stauraum mit drin. Also im Doppelboden nochmal ein Doppelboden. Und mal kurz hier schauen, ob wir da noch... Auch diese Schränke kann ich alle öffnen. Da sind also jeweils nochmal Staukästen drunter, die ich komplett befüllen kann.
Aber denkt dran, Thema Zuladung, ich brauche es ja nicht oft genug erwähnen. Also hier überall nochmal im Boden eingelassen. Da ist die alte 3020 drin, meine Warmwasserheizung, die auch Duschwasser macht. Und hier ist Victron Energy verbaut, also eine ordentliche Anlage hier mit drin. Elektrik für ein großes Reisemobil, und hier sieht man auch, dass alles im Doppelboden verstaut ist. Das heißt frostsicher. Alle Tanks, alles. Also ein absolut wintertaugliches Fahrzeug. Hier noch ein kleines Fach. Hier ist ein Frischwassertank drunter. Und übrigens auch ein nettes Feature ist, man hat hier zentral verriegelte Klappen in der Küche. Da ist also On-Off. So werden sie zugemacht. Jetzt ist alles verriegelt für die Fahrt. Und ich drücke einfach hier auf Off. Und jetzt ist alles offen. Hier sind die Absperrhähne hier drunter. Und hier Mülltrennsystem. Da sind die Absperrhähne. So. Und hier nochmal ein Fach. Kann ich nochmal was reinmachen. Und insgesamt 3 Schubladen mit drin. Und. Also viel Platz. Und wie aus der Liner-Welt natürlich habe ich hier meinen 3-Flammen Tedford, also den ganz großen mit drin, mit dem ich so richtig professionell kochen kann. 2 Multischienen mit eingebaut. Hier nochmal ein Gewürzfach, das sehr tief ist, wo ich Sachen reinmachen kann. Steckdosen, 2x230 Volt. Ich kann das Licht hier ein- und ausschalten. Ein großes Spülbecken mit drin. Mit richtig großem, zeige ich mal gerade, richtig großem Auslass. Und ja, was fällt mir noch so an auf Anhieb? Große Oberschränke. So, da vorne ist der Dunstabzug in der Mitte, deswegen ist der Platz nicht da. Aber auf der anderen Seite, da sollte es dann durchgehend sein, was es auch ist. Steht ein bisschen schräg. Also ich glaube, bei dem Fahrzeug wäre eine Hubstützenanlage natürlich ganz spannend. Aber auch hier muss man dann entscheiden, fahre ich auf die Auffahrrampen drauf oder brauche ich eine Hubstütze. Aber cool, du hast also auch die Dusche jetzt offen. Das heißt also, alles ist komplett offen. Und dieses Raumgefühl, das ist wirklich prima. Jetzt kann ich hier schließen, habe Besuch, mache jetzt zu. Jetzt habe ich meinen Schlafbereich abgeschlossen, gehe jetzt mal nochmal ein Stück zurück, dass man mal sieht, wie sieht das Ganze denn jetzt aus. Und jetzt habe ich so eine richtige Einbauwohnung mit, ja, mit mehreren Räumen, also echtes Raumgefühl. Hier, Dometic, beidseitig natürlich zu öffnen. Hier macht es richtig viel Sinn. Ich komme von beiden Seiten ran, natürlich mit Backofen hier oben drin und dem großen Dometic Tower, Tech Tower, der alle Wünsche erfüllt. Ja, Bedienpanel Alde, Warmwasserheizung, kommt ja aus Schweden. Die hat auch ein Elektropaket hier auf 3 kW im Moment dran mit automatischer Steuerung. Und hier kann ich dann auch sagen, okay, ich möchte es gern warm haben. Im Moment läuft sie dann jetzt auf Heizung, Heizbetrieb. Eben waren es noch 2 Grad hier drin. Mal gucken, ob wir es schon ein bisschen geschafft haben. Es sind schon 3 Grad und die Außentemperatur sind 1 Grad. Also das heißt, ihr könnt hier komplett auch ohne Gas heizen, indem man hier also die Leistung einfach einstellt vom Landstrom. Und es gibt ja Campingplätze, die kann man bis zu 3 kW belasten. Das Ganze wird natürlich von diesem Multifunktionskontrollfeld dann auch gesteuert, dass es nicht Überlast gibt. Hier kann man also die Landstrombegrenzung einstellen, zum Beispiel 8,5 Ampere oder 12 Ampere oder bis runter auf 3,5 Ampere. Auch 0 oder hier 3,5 Ampere. Ja, hier noch ein paar Bedienelemente mit drin. Den Wasserstand kann ich natürlich sehen, ist beides leer. Muss auch so sein im Winter. Und die Batteriespannung hier, also im Moment wird Strom entnommen und bei 3,5 Ampere, und wir gehen mal hin, fahren nochmal hoch auf 16 Ampere und jetzt sollte er auch wieder laden. Wir können das mal kurz anschauen. Ja, jetzt geht also mit 10 Ampere und mehr wird jetzt hier aufgeladen, die Aufbaubatterie. So, noch ein Blick, kurz und knapp nochmal in den Raum rein. Oben ganz viele Hekis,
zwei direkt hintereinander. Das schafft natürlich auch diesen unglaublichen hellen Raum, den wir hier haben. Und wenn ich dann fertig bin mit Fernsehschauen, will dann doch lieber aufs Meer gucken, dann schiebe ich ihn einfach hoch. Das geht kinderleicht und habe dann hier meinen Rundumblick, egal wo ich bin. Ja, ich liebe so Grundrisse. Ich liebe überhaupt so Grundsitzgruppen. Vielleicht liegt es daran, dass ich bei meiner Oma ja groß geworden bin. Wir hatten ja immer so eine Sitzgruppe an der Seite mit dran. Und ja, keine Rundsitzgruppe, so eine Ecksitzbank hatten wir immer. Das fand ich immer sehr gemütlich. Ich wollte natürlich immer in der Ecke sitzen. Und das hier ist so ein bisschen so. Also ich denke, dass man, also müsste ich jetzt mal nachschauen, dass man diesen Grundriss auch bekommt, natürlich mit einer umbaubaren Bank hier. Dann brauchen wir natürlich noch Gurtplätze an der Seite, aber da am besten mal hier beim Freistaat informieren, was es alles gibt. Und so wie es aussieht, ist das jetzt ein reines Zwei-Personen-Fahrzeug. Oft werden ja diese Fahrzeuge in der Größe wirklich von 2 Personen genutzt. Und da mal am besten nachhören, was man hier noch machen kann. Vielen Dank fürs Einschalten. Der Alpa von Detlefs. Und die Technikdaten zeige ich euch gleich nochmal draußen. Gehe mit euch nochmal kurz raus und zeige das Datenblatt nochmal, dass man das Ganze sieht, wie geräumig dieses Fahrzeug doch hier ist. Das ist ziemlich einmalig auf dem Markt, auf der Länge von etwas über 7 Metern. So, last but not least, Fliegengitter hier an der Seite. Und dann nochmal zu den technischen Daten, die wir uns mal anschauen. Der A6820 Alpa mit winterfesten beheiztem Doppelboden und 7,33 Meter Länge, 3,27 Meter Höhe, eine Breite von 2,33 Meter und das Ganze für 123.204 Euro. Ich bedanke mich fürs Einschalten. Ja, wenn Sie Lust haben und das Ganze ja toll finden, dann unterstützen Sie es. Drücken Sie auf den Abonnieren-Knopf. Der ist nämlich ganz wichtig. Er kostet Sie gar nichts. Und solange Sie die Glocke auch nicht anmachen, werden Sie auch nicht jedes Mal belästigt, wenn wir jeden Tag ein neues Video hochladen. Aber vielleicht wollen Sie genau das. Dann können Sie auch die Glocke anmachen. Und denken Sie dran, wir haben German Television Plus. Und dort können Sie die ganzen Themen E-Bikes, Elektromobilität auch nochmal sehen. Haben wir verlinkt auf der Startseite unseres YouTube-Kanals. Danke fürs Einschalten. Danke auch an den Freistaat für die Bereitstellung dieses Fahrzeuges. Tschüss.